weil weniger als 3% von euch Bücher lesen. Weil weniger als 15% von euch Zeitung lesen. Weil die einzige Wahrheit, die ihr kennt, die ist, die aus dieser Röhre kommt. Heute existiert schon eine ganze Generation von Menschen, die nie etwas kennengelernt hat, was nicht aus dieser Röhre gekommen ist. Diese Röhre ist das Evangelium, die letzte Offenbarung. Diese Röhre kann krönen und stürzen. Präsidenten, Päpste, Premierminister. Diese Röhre ist die gefährlichste, furchterregendste, gottverdammte Macht in dieser gottlosen Welt. One Nation Records, yeah, UK Valley, Illuminati 3.0, Kilo Style, yeah, Illuminati, nieder mit ihm, fick die NWO, ich schrei Free Palästin. Glaub mir, ich hab mich niemals getäuscht. Ich kenn die Fakten und liefer sie euch. Sie unterwerfen diese Welt durch Hass und Zerstörung. Und für die meisten ist das nur Verschwörung. Siehst du nicht, wie sich die Bürger bekriegen? Der Nahostkonflikt erzeugt durch künstliche Krisen. Bomben fallen, während du zufrieden in dein Brot beißt. Es verdaust und es dann wieder ins Klo scheißt. Ich seh die Bilder hier täglich im Fernsehen. Es hört nicht auf, weil es so wenige ernst nehmen. Ja, ich weiß, es interessiert dich auch nicht. Doch ist es zu spät, betrifft es auch dich. Die WM lenkt uns ab, Brot und Spiele. Gaza wird zerbombt, Totenstille. Wacht auf, denn die Zeit rennt davon. Der Masterplan liegt im scheiß Pentagon. 3. Weltkrieg, jeder Schritt ist geplant. Es wird passieren, nur frag mich bitte nicht wann. Schau ich mich um, so seh ich Kiffer und Hänger. Deutschland, zu wenig Dichter und Denker. Jetzt mal im Ernst, ich kenn die deutsche Geschichte. Nationalisten wollten einst den Teufel vernichten. Sie betäubten unseren Geist, so wie billige Drogen. Die Elite ist eitel und trifft sich in Logen. Fickt die Rothschild Family, Rockefeller plus Henry Kissinger und George W. Bush. Eine kranke Welt, in die man reinwächst. Folgt mir, erkennt ein Feind, es ist Zeit jetzt. Inszenierter Terror, 11. September. Dieser eine Tag hat die Welt sehr verändert. Daraufhin wurden Länder besetzt. Für diese Strategie viel Geld eingesetzt. Al-Qaida, das Phantom, Osama Bin Laden. Fick die CIA, wen will Obama verarschen? 9/11, alles selbst finanziert. Seit diesem Zeitpunkt wird die ganze Welt schikaniert. Dabei missbrauchen sie heute Gebote. Acht auf die Zeichen, Teufelssymbole. Es begann zwischen Euphrat und Tigris. Doch nur ein kleiner Teil in Deutschland versteht es. Die Arche steuert grad der Endzeit entgegen. Gott gibt uns Kraft und wird der Menschheit vergeben. Ob Buddhist oder Christ, wir sind alle gleich. Hindu oder Moslem, ganz egal ob schwarz und weiß. Wir sind alles Menschen, innen sind wir rot. Sollten wir nicht kämpfen, sind wir alle tot. Denn ihr Ziel ist das Ausradieren von Milliarden Leben. Auch wenn ich die Wahrheit kenne, bin ich hart im Nehmen. Über unseren Köpfen sehe ich diese Streifen. Google einfach Chemtrails, sie gehen über Leichen. Man wird geblendet von zu viel Hass und Blut. Vergebt ihnen, denn sie wissen nicht, was sie tun. An solchen Tagen vergisst man den Stolz, doch ihr dürft nie vergessen, denn wir sind das Volk. Das Fernsehen ist nicht die Wahrheit. Das Fernsehen ist nichts weiter als ein gottverdammter Rummelplatz. Das Fernsehen ist ein Zirkus, ein Jahrmarkt, eine reisende Truppe von Akrobaten, Märchenerzählern, Tänzern, Sängern, Jongleuren, Abnormitäten, Löwenbändigern und Fußballspielern. Das Gewerbe ist da, um die Langeweile zu vertreiben. Wenn ihr die Wahrheit wollt, geht zu Gott. Geht zu euch selbst, weil das die einzige Stelle ist, wo ihr jemals die wirkliche Wahrheit finden könnt. Wir handeln mit Illusionen. Nichts davon ist wahr. Aber ihr, Freunde, ihr sitzt da Tag für Tag, Abend für Abend. Alle Altersgruppen, Hautfarben, Glaubensbekenntnisse. Wir sind alles, was ihr kennt. Ihr fangt an, den Blödsinn zu glauben, den wir hier verzapfen. Ihr fangt an zu glauben, dass die Röhre die Wirklichkeit ist und euer eigenes Leben unwirklich ist. Was immer die Röhre euch auch sagt, ihr tut es. Ihr zieht euch so an, ihr esst so, ihr erzieht eure Kinder so. Ja, ihr denkt sogar wie die Röhre. Das ist Massenwahnsinn, ihr Verrückten. Im Namen Gottes, ihr Menschen seid die Realität. Wir sind die Illusion.